Etwa 1000 Abiturienten und Abiturientinnen aus Marburg und Umgebung feiern. Party auf gut 20 Lkw und Anhängern. Parade mitten durch Marburgs Innenstadt. Es war auch bei uns noch gar nicht klar, ob die Abi-Parade stattfindet. Und als es dann hieß, wir können das machen, haben wir uns alle so gefreut, weil es eben ja die letzten 2 Jahre so gar nicht möglich war, irgendwas zu machen. Ich komme direkt aus der Prüfung. Was hast du geschrieben? Chemie. Und wie war's? Super einfach. Wirklich? Ja, ganz komisch. Herzlichen Glückwunsch. Dankeschön. Chemische und alkoholische Substanzen sind auf den Wagen übrigens tabu. Wir dürfen hier keinen Alkohol trinken, aber ich meine, wir haben trotzdem gute Stimmung und danach können wir auch immer noch was trinken. Deswegen ist okay. Stau für eine Feier, die hart erarbeitet worden ist. Man hatte eben nicht so viel Unterricht präsent, man hatte Online-Unterricht, man hatte viele Themen gar nicht. Und man probiert einfach damit jetzt zu zeigen, ey, wir haben uns durch die ganze Sache durchgebissen eigentlich. Und dafür kann man halt auch mal einen halben Tag auf den öffentlichen Verkehr verzichten und Mitte Marburg sperren, einfach damit wir zeigen können, Alter, wir haben es geschafft und wir wollen das jetzt auch einfach allen zeigen, dass wir durchgezogen haben. Rein ins Vergnügen geht es auch weiter südlich, direkt nach den Klausuren am Lessing-Gymnasium in Frankfurt. Ich bin fertig! Jawohl, Junge! Duschvergnügen zwischen Prüfungsstress und Partytaumel. Ich glaube, ich kann es noch gar nicht richtig realisieren. Also es fühlt sich an wie jede andere Klausur. Aber irgendwie merkt man schon, da ist mehr Druck raus als bei den sonstigen Arbeiten. Irgendwie habe ich vor der Arbeit sogar schon mehr ans Feiern gedacht als an die Prüfung. Deswegen ist jetzt die Befreiung größer als noch die Anspannung. Natürlich erstmal ist man froh, weil es ist endlich erstmal vorbei. Naja, mündlich kommt ja noch, aber schriftlich ist ja zumindest schon mal hinter mir. Also das ist schon mal ein gutes Gefühl. Und dieses gute Gefühl heizen sie weiter an mit Partys. Im Frankfurter Grüneburg-Park. Und in Marburg ist die Parade auch und vor allem eines: Auftakt zu einer langen Partynacht. Also hier nach gehen wir noch in den Nachtsalon und da feiern wir auch noch mal und da freuen wir uns auch richtig drauf. Und dann genießen wir erstmal unsere Freiheit, bis wir fürs Mündliche lernen müssen. Ja, wir reißen auch die Hütte ab und Alles abbrennen, weg damit! wir wollen noch ein bisschen Stimmung nach Marburg bringen. Nach 2 Jahren Corona endlich wieder Party.